Ein aus dem Ziegelmauerwerk gebautes Haus wird idealerweise mit einem Kamin ergänzt, der aus demselben Material erstellt wird. Dieses Material sind plangeschliffene keramischen Kaminformsteine, die die gleiche Höhe wie das Mauerwerk haben. Man kann einen Kaminkörper mit beliebig vielen Rauchröhren in beliebiger Kombination der Durchmesser und der Typen der inneren Einsätze errichten. Die Klebemasse zum Verbinden der Kaminformsteine rühren wir in vorgeschriebenem Verhältnis mit Wasser in einem Gefäß an, in welchem wir dann die Formsteine tunken werden. Nach gründlichem Anrühren lassen wir die Masse 5 Minuten stehen. Auf eine gereinigte Unterlage breiten wir den Betonestrich aus, auf den der Kaminfuß verlegt wird. Die untere Fußkante muss in der Ebene der Fußbodenoberfläche liegen. Um senkrechte Lage des Kamins zu gewährleisten, muss der Kaminfuß genau waagerecht ausgeglichen sein. Auf die Sohle des Kaminfußes wird Betonestrich aufgetragen. In diesen Estrich wird jetzt sorgfältig der Sammelbehälter versetzt und sorgsam ausgeglichen. Dieser Sammelbehälter trägt alle anderen Schamotte-Komponenten. Der Sammelbehälter ist universell für Durchmesser 160 und 200 mm verwendbar. Die Fugenvergussmasse wird in empfohlenem Verhältnis mit Wasser angerührt. Die Masse zum Verbinden der Schamotte-Einlagen tragen wir mittels eines Plastikbeutels mit abgeschnittener Ecke auf. Weiter wird die Reinigungstür versetzt, die zur Entfernung der Verunreinigungen aus dem Sammelbehälter dient. Überflüssige Masse reiben wir aus den Inneren und Außenseite mit feuchtem Schwamm ab. Rund um die Tür wird Wärmeisolierung befestigt. Diese muss in notwendiger Form angepasst werden, sodass sie dicht dem Schamotte-Segment anliegt. Die Isolierung befestigen wir in oberem und unterem Teil mit Bindedraht, mit dem wir sie nur so festziehen, dass der Draht sich in die Isolierung nicht einschneidet und sie nicht beschädigt. Überflüssige Isolierung wird abgeschnitten. Auf die keramischen Kaminformsteine werden wir uns vorher die Aussparungen für die Türöffnung und Fuchsanschluss ausmessen und ausschneiden. Die geschliffenen Seiten der Formsteine werden mit Wasser befeuchtet. Sie werden dann in die Klebemasse mit ihrer Lagerfläche und auch mit der Nut- und Federfläche eingetaucht. Die Formsteine verlegen wir gegeneinander und drücken sie nach dem Verlegen an, sodass die Feder in die gegenüberliegende Nut satt einrastet. Jede weitere Schicht wird nun um 90 Grad verdreht, um den Verband einzuhalten. Analogisch gehen wir bei den Mauern des ganzen Kaminkörpers vor. Die Schlösser der Schamotte-Teile müssen vor dem Auftragen der Fugenmasse mit feuchtem Schwamm abgerieben werden, damit die Verunreinigungen entfernt werden und eine feste Verbindung dadurch gewährleistet wird. Zuerst wird in die Fugenmasse der Schamotte-Teil verlegt, dann die Wärmeisolierung befestigt und zum Schluss wird der plangeschliffene Kaminformstein angelegt.
Durch das Tauchen der Formsteine wird eine feste und saubere Verbindung mit der vorigen Schicht erzielt. Durch eine optimale Menge der Klebemasse, welche auf diese Weise auf den Stegen bleibt, wird gewährleistet, dass kein Senken der Klebemasse durch die Luftlöcher entsteht, was Stopfen der Luftkanäle im Kaminfuß verursachen könnte. Auf die Wärmeisolierung wird die zukünftige Öffnung für den Fuchsanschluss gekennzeichnet und mit einem scharfen Messer ausgeschnitten. In gewünschter Höhe, die von Verbrauchertyp abhängig ist, der später angeschlossen wird, bringen wir den Fuchsanschlussteil an. Dieser Teil muss wieder mit zugerichteter Wärmeisolierung umgewickelt und in 2 Stellen mit Bindedraht zusammengezogen werden. Mit bereits bekanntem Verfahren versetzen wir die befeuchteten und in der Klebemasse getauchten Kaminformsteine in die vorher eine abgemessene Öffnung für den Fuchs ausgeschnitten haben. Diese Öffnung muss im ganzen ihren Umfang mindestens um 1 cm größer als der Außendurchmesser des Schamotterohrs sein, um eine Ausdehnung zu ermöglichen. Den Kaminkörper mauern wir bis in die gewünschte Finalhöhe aus. Die letzte Schicht der Wärmeisolierung muss voraus an ihrem Umfang so abgeschnitten werden, dass ihre obere Kante 5 cm unter der Ebene des letzten Kaminformsteins liegt. Auf den Formstein tragen wir eine Schicht der Klebemasse auf, in welche die Abdeckplatte versetzt wird. Diese muss so zentriert sein, dass zwischen der Schamotteeinlage und der Abdeckplatte eine auf allen Seiten gleiche Lücke bleibt. Auf die letzte Schamotteeinlage, die 9 cm über den letzten Kaminformstein herausragt, tragen wir die Fugenvergussmasse auf und zersetzen den Kaminkragen oder Kaminhut. In den Kaminfuß unter das Auslaufrohr bringen wir ein Glas für das Kondensat an. Die Bleche auf dem Abdeckgitter schieben wir mäßig verspannt in den Kaminfuß ein. Auf das Türelement setzen wir die Kamintür an, mittels einer Wasserwaage richten wir die richtige Position aus und kennzeichnen die Stellen für die Bohrung der Dübel. In den Kaminformstein werden Löcher geboren und Hohllochtübel versetzt. Der Rahmen der Kamintür ist aufgrund seiner Konstruktion für direkte Montage auf den Kaminformstein geeignet. Das ermöglicht die Durchführung der Ausgangsrevision des Kaminkörpers noch vor der Ausführung der Verputze. Der äußere Teil der Kamintür wird mittels Befestigungsschellen fest mit dem Kaminkörper verbunden. Die Türinnenseite ist mit einem Identifizierungsschild versehen, auf dem nach der Montagebeendigung sämtliche geforderte Angaben auszufüllen sind. Auf das Türelement wird der innere Isolierungsteil aufgehängt, welcher sich nach dem Abschließen der Tür fest an die Türöffnung des Schamotteteils andrückt. Die Bekrönung des Kaminkörpers kann mittels eines Kaminkragen, Kaminhut oder Kaminkragen und Schutzdach Napoleon ausgeführt werden. Mit der Mauerung der Ringe Grand muss noch vor dem Erreichen der Dachmantelebene begonnen werden. Auf den keramischen Kaminformstein wird die Klebemasse aufgetragen und in die Versteifungsöffnungen werden die Blechstopfen aufgesetzt. In den Mörtel wird der erste Ring gesetzt und
und richtig ausgeglichen. Auf die Flächen des abgesetzten Rings tragen wir Klebemasse wie die Grantringe auf und auf diese Klebemasse werden weitere Ringe verlegt. So gehen wir bis in die gewünschte Höhe des Kaminkörpers vor. In sämtliche Öffnungen der Ringecken werden jetzt die Bewehrungen so eingeführt, dass sie auf den Blechstopfen aufliegen und im Finale werden die Öffnungen mit dünner, feinkörnigen Betonmischung vergossen. Auf die waagerechte Fläche des letzten Rings tragen wir eine dünne Klebstoffschicht auf und versetzen die Abdeckplatte. Diese muss so zentriert sein, dass zwischen der Schamotteeinlage und der Abdeckplatte eine auf allen Seiten gleiche Lücke bleibt. Auf die abgeschnittene Schamotteeinlage, die 9 cm über den letzten Ring herausragt, tragen wir die Fugenvergussmasse auf. Zum Schluss versetzen wir den Kaminhut, den Kaminkragen oder Kaminkragen mit Napoleon. Die untere Kante des Kaminfußs muss in der Ebene der Fußbodenoberfläche liegen. Für ihre Aufhöhung verwenden wir 2 auf gewünschte Höhe zugeschnittene Kaminformsteine. Auf eine gereinigte Unterlage tragen wir erforderliche Betonschicht auf, in welche die Kaminformsteine gegeneinander versetzt werden. Mittels Bindedraht müssen die Steine jetzt in 2 Reihen zusammengezogen werden, damit sie bei der Verfüllung mit dem Beton nicht auseinanderfahren und somit ihre Funktion der gestalteten Schallung erfüllen. Mit Hilfe einer Wasserwaage werden wir jetzt die gestaltete Schallung sorgfältig ausgleichen, damit die obere Kante waagerecht ist. Das Innere der Kaminformsteine füllen wir mit einer Betonmischung aus, die wir auch über die Formlänge auftragen. In die ausgeglichene Mischung wird jetzt der Kaminfuß verlegt und mit Hilfe einer Wasserwaage wieder ausgeglichen. Hiermit haben wir uns das Fundament für das nächste Mauern des Kaminkörpers